Moin Masters und ganz herzlich willkommen. Oh, ich muss schnell herstellen. Ich bin gerade bei der Aline. Das Problem ist, sie ist nicht da. Moin Meister, wo bist du? Also sie hat gerade geschrieben, sie sei bei ihren Grosseltern. Ich gehe jetzt etwas zu essen holen. Oh, in Donuts. Darlene ist da! Ich bin da! Yeah. Das wird eine Art Vlog, I think. Wir haben uns aber überlegt, dass wir heute noch backen könnten. Nach unserem Sushi-Desaster tun wir das eigentlich nochmal an. Das mal in gebackener Form. Und was wird's? Wir mischen nicht. Wir mischen da wird's. Und das Ganze machen wir vegan. Wegen, wieso nicht? Also, let's go! Wo ist denn Schritt 1? Bananen in dünne Scheiben schneiden. Ins Gefrierfach stellen. Gehen wir schnell machen. Mehl, Kakaopulver, Backpulver und die Süße. Also ich. Mehl, Kakao, Backpulver und die Süße in einen. Wenn ich jetzt in den Keller bin, jetzt haben wir zu wenig Mehl, ich muss nochmal in den Keller. Überbeissen ich. Ich habe Überbiss. 50 Gramm Rohkakaopulver. Ist ja schon, wenn es zu viel sind. Die Waage kann nichts. So hast du nichts. Zapperlot. Du. Da ist die Julia Schneile. Institut für Weinforschung. Ich habe drei Fragen für Sie. Es dauert 10 Sekunden. Bitte trinken Sie Rotwein, Weißwein oder beides? Rot. Also jetzt vermengen. Backpulver und die Süße. Aber wie viel Süße? So, 150 Gramm. Hau rein. Eine in die Masse. Backpulver. 2 Gestrtel. Was? Hm? 2 Gestrtel. Ah, Ja, aber mit dem Rührgerät. Ich bin auch ein Gerät. Ich wichse! Ich tue jetzt da die Masse rein in die Masse, also einfach auf das Blech. Oh! Mehlklumpen, scheiß drauf, Digga. Rahmhalter. Easy, Brigitte. Seht ihr das Problem? So, unser Meisterwerk ist jetzt fertig. Ich würde sagen, es sieht gar nicht so schlecht aus. Ich finde sogar, es sieht gut. Ja, der. Wie viele Schnitte gibt es echt, inklusive uns? Hier seht ihr jetzt das fertige Ergebnis. Es sieht gar nicht so schlecht. Also es sieht noch voll gut aus. Das hat gut aus. Entschuldigt das Lichtverhältnis. Wir filmen gerade mit dem Mamon. Es ist leider das Leben, wenn man noch Kinder Softboxen hat. Ja, wenn die Sonne untergegangen ist, wird das Filmen einfach schwierig. Und es drippt schon raus. Auf. Hure geil. Nach Bananen. Aber geil. Das war jetzt unsere Vorspeise, gewesen, und jetzt essen wir mal zur Nacht, oder? Chat, seid ihr dabei, wenn wir hier zu Nacht essen? Oh, die Pommes sind ready. Nein, ist nur von fertig vorgehört. Einfach für einen Weird Flex essen wir das Ganze mit dem Young Tomatenketchup. Sieht schon mal nach Ketchup aus. Also, Taste-Test. Es ist gut, aber es lohnt sich nicht, es aufzutun. Einfach aufheichen, einrahmen. Es lohnt sich nicht, es aufzutun. Okay, wir sind jetzt hier noch gerade im Video schneiden. Und Meister. Das kommt letzte Woche am Abend. Kommt das raus? Okay. Ich würde sagen, wir beenden das Video hier mal. Wir beenden den 10 von 10 Vlog. Ja, es war ein bisschen irgendetwas gewesen. Julia hat sich den Kopf angeschlagen, es ist nicht auf dem Video. Also. Geht einfach, wir müssen nicht auf den Knopf drücken.